So zusammen, hallo. Jetzt wollte ich gerade ein paar Aufnahmen vom Europapark von außen machen. Und jetzt komme ich hier an, bei uns am Kaiserstuhl war es nicht sonnig, aber es war schön. Und jetzt komme ich hier an und es schneit. Es schneit heute am 9. Beleuchtung ist an. Das ist ja verrückt. Das ist ja verrückt. Das Tor ist offen. Jetzt fahre ich mal hier rein. Ich dachte, vielleicht sehe ich was. DJ Bobo spielt ja am 11. und 12. Das ist ja Wahnsinn. Der erste Schnee hier unten. Tja, ich habe nur ein dünnes Jäckchen an. Das war eigentlich nicht vorgesehen. Jetzt gucke ich mal, ob ich rausgehe. So. Ansonsten sage ich Tschüss oder ich habe euch noch ein paar Filme. Bis dann. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.